Der, der aufgeregter ist, auch anpackt. Okay, dann fange ich an. Das ist ja eine heile Brille. Die letzte. Musik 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 Karin Koch, mein Miepel, heute stehen wir hier, um gemeinsam unsere Liebe zu bezeugen. Ich liebe dich von ganzem Herzen und bin unglaublich glücklich, dein Ehemann zu werden. Bereits vor vielen Jahren durften wir uns kennenlernen und seit über 29 Jahren sind wir nun ein Paar. Musik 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 Ich liebe dich für all die kleinen Macken, wenn du beim Hundefüttern einen Schmollmund machst oder während du dich mit mir unterhältst, aus dem Raum gehst und dich dann beschwerst, dass ich dir nicht zuhöre. Musik Musik Ich danke dir für deine unendliche Liebe zu mir. Ich werde mit dir lachen, weinen und hoffen, so wie wir es bisher gemeinsam getan haben. Ich verspreche dir stark zu sein, wenn du es nicht kannst, über dich zu wachen, wenn du müde bist, voranzugehen, wenn du zögerst. Heute gebe ich dir mein Versprechen, dass ich mit dir zusammen gehen werde, wo immer die Reise auch hingehen mag. Zusammen und für immer. Ich liebe dich. Musik Ich hole. So. Das ist von deiner Mama. Da sie leider etwas später kommt, sollte ich das dir überreichen. Und zwar ist das ein Armband. Musik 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 Wir müssen, glaube ich, auch noch einmal drucken, denn die haben die Käse ab. Musik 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 Ich würde mich freuen, wenn du das heute noch trägst. Es ist das Bettchen, das ich anhatte am Standesamt. Für dich ist aber etwas anderes unterwegs. Es sollte eigentlich schon ein Doppel machen. Musik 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 Heute ist es endlich soweit. Musik Ich darf tatsächlich als Braut neben dir stehen. Du glaubst bis heute an Fähigkeiten in mir, von denen ich niemals zu träumen habe gewagt. Ich verspreche dir, dass ich auch dich weiterhin in deinen Träumen und Zielen bestärken werde. Ich danke dir für unsere gemeinsame Leidenschaft zu unseren geliebten Kollis und dass du weiter kämpfst, auch wenn ich kurz davor bin aufzugeben. Ich verspreche dir, weiterzukämpfen, wenn du mal kurz davor bist, aufzugeben Ich danke dir für unser wundervolles Zuhause und all die Möglichkeiten, die du uns in unserem Leben damit gibst Ich verspreche dir, unser Zuhause auch weiterhin mit meiner Liebe zu füllen und Möglichkeiten, die sich ums Auftun mit dir gemeinsam beim Schopfe zu fassen Ich liebe dich dafür, dass du, nachdem du in über 29 Jahren nun auch wirklich jede Macke von mir in- und auswendig kennst treu an meiner Seite bleibst Ich verspreche dir, dass ich auch weiterhin jede deiner Macken liebevoll, zähneknirschend in mein Herz einschließen werde und immer treu an deiner Seite bleiben werde Ziehen die Jahre und Gezeiten auch an uns vorbei Du bist mein Leben, es soll niemals anders sein Deine dich liebende Ehefrau Karin Wöööööö auch! Vielen Dank. Taller than mountains, you wrapped me in guns Soul of a lover, burning with all of your mind One deep inside, the middle is all we can find It feels like it's all about you One deep inside, the middle is all about you One deep inside, the middle is all about you One deep inside, the middle is all about you One deep inside, the middle is all about you Man wird dunkel Erstmal schön danken für euer Vertrauen Was ihr uns da entgegengesteckt habt Für uns war das jetzt auch das erste Mal, dass man sowas macht. Ist nicht weiter zu empfinden. Was uns als erstes in den Sinn kam, waren erbstschießende Nachbarn. Die vom Balkon auf irgendwelche Tiere und in den Garten liegen geschossen haben. Also ja, das ist auf jeden Fall ein Glück. Wahnsinnig schöne Übernachtung, wo man dann gestapelt zwischen den Welpen lag. Und irgendwie einer war hier und einer da. Und es war immer schön mit euch und der Rasselwandel. Ich kann mich sehr einprägend an diverse Doom-Abende auf einer PS1 erinnern. Und zeitgleich Tupperware-Partys, die die Garten dann abgehalten haben. Ich weiß nicht, ob das meiner Kindheit geschadet hat oder nicht. Weiß ich bis heute oder nicht. Aber die waren auch sehr schön am besten. Das ist toll. Das ist toll. Das ist toll. Das ist toll. Ja, das ist toll. Und letztendlich, was ich dazu sagen will, dass es letztendlich die Familie, wie sie einfach versammelt ist, einfach ausmacht. Und zur Krönung dürfen wir heute mit euch hier sein. Wir danken euch dafür, für das Vertrauen, das ihr so in uns beide steckt. Und dass wir euch schon so lange auf dieser tollen Reise begleiten dürfen. Und freuen uns auf weitere abenteuerliche Erlebnisse mit euch. Und haben euch einfach wahnsinnig geimpft. Ja, ich will. Ja, ich will. Ja. Ja, ich will. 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 Es ist ein guter Tag, es ist ein guter Tag.